Wir hatten letztes Jahr 3000 Millimeter mit Regenfall. So, wir haben eine ganz saubere Stadt. Bergen ist die zweitgrößte Stadt in Norwegen mit einer Einwohnerzahl von 285.000. 35 Kilometer vor wir an der Stadtgrenze sind. Jetzt im Vorort und Stadtteil Aura. Aura hat Eisenbahnverbindung mit der Stadt durch einen Tunnel durch das Bergen auf unserer rechten Seite. ...269 Meter unter dem Meeresspiegel. Und diese Fähre verkehrt noch heute zwischen Nordspitze der Insel und dem Festland. Die Hängebrücke hier auf unserer linken Seite verbindet die Insel Osterøy mit dem Festland. Die Hardangerstraße. Wir sehen dann auf die rechte Seite auch die Gemeindewappen von Samnanger. Sehen wir auch eine Sprungschanze. Und jetzt also die Stadtgrenze und Gemeindegrenze für Samnanger. Es gibt keine großen Raubtiere in Westnorwegen. Jetzt sind wir am Meeresspiegel. Noch einmal, dies hier ist ein Arm von Hardangerfjord mit derselben Name als die Gemeinde Samnangerfjord. Das Dorf hier, Tysse, ist auch ein Beispiel von dem Schicksal von so vielen norwegischen Industriedörfern. Alle Kraft elektrische Kraft in Norwegen ist Wasserkraft. Ein Brief von Bergen nach Oslo ungefähr zwischen drei Wochen und ein. Den ersten Wasserfall für heute Fossen, Bratte oder der steile Wasserfall. Ja, aber der war ja noch der. Ja, da. Ich habe schon so lange Dose bekommen. Ja, habe ich 25 Minuten. Einige, die kurz nach dem Zweiten Weltkrieg gebaut wurden, sind aus russischem Holz gebaut. Autos inbegriffen. Diese Autos, alle diese Ferienhäuser stehen auf gemieteter Grund. Einige Leute wohnen auch hier in Campingwagen. Guck mal hier auf die linke Seite. Stellen Sie sich vor, wie es unter. Und in ungefähr 10 Minuten sind wir an unserem zweiten Tagesziel, Steinsdalsfossen Wasserfall. Die wurden auch in der 60er Jahren gebaut. Man kann noch die alte Straße sehen. Man kann unter dem Wasserfall laufen, ohne nass zu werden. Wir sind also am Steinsdalsfossen Wasserfall. Dies hier ist auch einer der sehr wenigen Wasserfälle, dass man bestimmt zeitfesten kann.
Dieser Wasserfall entstand im Jahr 1699. Dann war es hier ein Flom und ein Steinrutsch und dann änderte diese weiße Kugeln, die wir hier auf unserer rechten Seite sehen, das sind Traktoreneier. Innerhalb jedes Ei hier liegt ein kleiner Rasenmäher. Das kommt im Frühling aus und in 3 Jahren wird es als ein großer Traktor. Und einer der großen Gäste hier war der deutsche Kaiser Wilhelm II. Deutsche Sportangler haben auch hier jetzt kommen wir nach einem Aussichtspunkt. Hier ist es ganz gut. Fotomöglichkeiten. Wir nehmen eine kurze Pause. Links auch also Fährenpunkt.
Fjorden wurden hier nach der letzten Eiszeit gebildet. Dort wurde Norwegen eine ganz bedeutliche Macht in Nordeuropa. Wir hatten Besitzungen in Schottland, Färöer, Island und sogar in Grönland. Es gab zum Beispiel auch keine Ausbildungsmöglichkeiten oder weitere Ausbildungsmöglichkeiten und keiner mehr verrückt als der letzte Unionskönig Friedrich VII. Die Nationen entwickelten sich in verschiedene Richtungen. Mit der dänische Prinz Karl, man hat ihm Jawohl. Väldigt vernuftig. Wir schauen von hier um 5:30 weiter. Sie sehen hier, was vom Berg oben gefallen ist. Ups. Wir drehen hier rechts Richtung Tüsse auf unserer Karte. Die kommen von den ganzen Hardanger Region. Den är ganska skummel den här. Det händer att det är ungar som springer ner på Overgatan och det kommer bilar därför så ser det ingenting. Vad sa du? Den har varit 30 minuter. Auch hier auf die rechte Seite die alte hanseatische Hausreihe. Das ist auch auf die UNESCO-Weltkulturerbeliste. Wir hoffen, es war ein angenehmer Ausflug und vielleicht haben Sie auch etwas von unserem Lande gelernt. Und wünschen Ihnen alle eine wunderschöne Kreuzfahrt in Norwegen und eine gute Reise in der Heimat. Recht herzlichen Dank.
Ja, ich möchte mich auch selbst bedanken für Ihr Geduld mit meinem freien Umgang mit der deutschen Sprache.